Oh, ich habe auch ein Lieblingssnippel. Darf ich den mal drücken? Ja, bitte welcher denn? Und zwar dieses Deutschland-Lied. Welcher? Das hier? Ja. Du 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 du. Ich liebe Deutschland. Mein Lieblingssnippel. Ja. Ich habe bei dir auch ein Lieblingssnippel. Zwei sogar. Vielen Dank übrigens für die nette Antwortration. Dann haben sich viele immer gefragt, wo das herkommt, dieses Ich-Liebe-Deutsche-Land. Wir haben das mal zugeschickt bekommen. Das haben wir gar nicht im Fernsehen gesehen, sondern das war eine Einsendung einer Zuschauerin von uns. Und da gibt es aber, ich glaube die Leute haben heute mal die Komplettfassung verdient, oder? Pass mal auf, es gibt es nämlich in Long-Version, passen wir auf. Ich liebe Deutsche Land, ich liebe Deutsche Land, ich liebe Deutsche Frau, ich liebe Deutsche Kind, ich liebe Deutsche Mann, ich liebe Deutsche Land, ich liebe Deutsche Land. Ich liebe Deutscher Land! Deutscher Land!